Die Sonne weckt nicht nur unsere Lebensgeister wieder aus dem Winterschlaf, sie macht auch fröhlich. Der morgige Tag zaubert uns erneut ein Lächeln aufs Gesicht, das nur von wenigen Wolken am Himmel beschattet wird. Nach einem sonnigen Start in den Tag zieht es gegen Dienstagmittag zu, die Wolkendecke wird immer dichter. Den angenehmen Temperaturen tut das jedoch keinen Abbruch, sie bleiben im zweistelligen Bereich. Gegen Abend steigt jedoch das Regenrisiko, sodass zur Nacht mit Niederschlägen gerechnet werden muss. Am Mittwoch scheint die Sonne dann erst einmal vom Himmel verschwunden zu sein. Sie nimmt sich hinter dichten Wolken eine kleine Auszeit. Doch schon am Donnerstag ist sie zurück, um am Freitag den Himmel wieder für sich allein zu beanspruchen. Die Werte halten sich bei 10-11 Grad.